Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Prototype. Mir münd unsere Vergangenheit ein bisschen auffrischen, weil wir unser ganzes Gedächtnis verloren haben. Aber zuerst haben wir noch erstens mal eine Karte. Ja, wir sind in New York. Es gibt sogar den Central Park, wo ich mir irgendwie ein bisschen grösser vorgestellt habe, aber es ist vielleicht auch ein bisschen schwer, zum Beispiel so eine große Fläche quasi so digital zu machen. Wenn wir zu dem goldenen Stern da unten, können wir uns eigentlich gerade mal markieren, theoretisch, oder auch nicht. Aber wir haben auch noch Upgrades. Und zwar verschiedene, die wir uns mit unseren Punkten kaufen. Wir haben 49.000. Und darum tue ich als erstes mal Air Dash, weil der ist einfach ein Must-Have. Mit dem können wir nachher in der Luft zum Beispiel die Richtung ändern oder ein bisschen weiter, also weiter, ja, halt weiter. Und Gleiten, Gleiten ist sehr wichtig. Dann, was könnte man noch brauchen? Air Dash Boost können wir uns später noch kaufen. Wir haben aber im Moment ziemlich wenig XP noch. 31.000 noch. Overall. Sprint Speed tue ich auch noch ein bisschen rauf. Kann ja nicht schaden. Jump Upgrade ist auch gut. Dann, da brauchen wir noch nicht. Da ist sicher nicht schlecht, können wir uns besser heilen. Weil dann können wir im Laufen Leute schnappen. Und ja, was können wir uns mit 6000 noch kaufen? Overall. Ja, Overall. Wieso nicht? Ich glaube, da wäre es gewesen. Jo. Dann können wir gerne mal unsere neue Fähigkeiten, Gleiten und so ausprobieren. Wow. Yep. Ich weiß. Danke. Okay. Ui, müssen wir dort. Es leuchtet schön gelb. Holen wir mal Anlauf und wui! Und das ist aber viel, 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 viel gemütlicher zum sich halt fortbewegen. Weil, ja, aus offensichtlichen Gründen, wie man vielleicht wird anmerken. Es ist einfach viel schneller. Also, und man muss nicht immer darauf hoffen, dass man jetzt den Sprung schafft, sondern kann auch mal ein bisschen nachhelfen und halt gleiten, was das Zielen von irgendwo, zum Beispiel von einem Haus aufs andere, sehr, sehr viel einfacher macht. Dort haben wir noch so, ich weiß nicht, ob das ein Hilfeding ist oder sonst was. Nein, das ist einfach eine Landmarke. Es gibt 200 von denen. Die machen nicht allzu viel, aber je mehr wir von denen sammeln, desto mehr XP bekommen wir, so ab gewissen Meilenstein. Zum Beispiel da oben jetzt noch eine. Wo? Yeah, wir haben schon zwei. Das ist so krass. Und wir fliegen jetzt einfach mal ein bisschen durch die Straße. Stört ja die Leute nicht. Hey. Vielleicht kann ich mal auf einem Auto landen oder so. Ist ja nicht so, als würde. Was ist die Versicherung an? Ja, mir ist einer aufs Auto gekommen und hat es komplett demoliert. Er ist schon 15, 50 ist der. Naja, ich weiß nicht, ob die Häuser so hoch sind. Aber ich bin mir sicher, der Alex Mercer würde überleben. 50 ist das so Stockgumpen. Was gibt? Ja, das habe ich jetzt irgendwie verpasst. Egal. Wir müssen sowieso nochmal da an. Ich glaube, das ist irgendein Versteck. Von der Dana? Bin mir gar nicht sicher. Jupp. Safe House. Find anything? Jesus Christ, don't do that. Sorry. Okay, your apartment? There's nothing left there. Well, it doesn't matter. I've been looking at your laptop. Laptop? Yeah. It came in a package the day after you went AWOL. Look. AWOL? I've seen that girl before. Well, it makes sense. There are only two names in the file. One is yours. The second is this woman, Elizabeth Green. She's still in isolation at the Gentek building. Do you know who she is? Hey, whoever she is, she knows more than I do. My God. She's just a girl. What kind of fucking monsters are these people? Can't remember. Was ist das gewesen? Das Bild von einem Hotdog, oder was? Well, Let's do it. Oder let's watch Axiom will another sweep to the cutscene. River. Brimstone will encircle the entire sector and detain anyone moving through the area. I want this contained by daybreak. Sir, there are nearly 100,000 people in the Blue Zone. I'm not interested in excuses. Get it done. We have a situation I think your team is well suited for, Captain. How long until your men are in place? We're prepped and waiting for orders. We can be wheels up and boots on the ground anywhere in the city in 15. With respect, sir, a suppression operation in a city of 12 million is slightly more than my men can handle. The situation has already evolved, Captain. You're not participating in the containment action. Your team has a single target: Alex Mercer, codenamed Zeus. He's carrying a new strain. He's eliminated 50 of my men and smashed through a 2-foot steel door. You interested? I'm your man, sir. I don't need to tell you what's at stake. Ach ja, immer die nette Typen. Ich mag das Militär einfach. Also, nehmen wir Elizabeth Green. Greenie? Green? Irgendwas mit Green. Oh. Rette. Und ja. Ich mag den Typ einfach nicht. Also ich mag das Militär ja generell nicht. Das ist auch der Grund, warum ich nicht ins Militär gegangen und ich es auch irgendwie geschafft habe, in den Zivildienst schon mal zu kommen. Was ich äußerst geil finde. Jetzt muss ich einfach Ersatzzahlung leisten. Aber ist doch egal. Hauptsache fuck you military. Military. Schon allein, dass die Schweiz ein Militär hat, finde ich so behindert. Weißt, als ob du wirklich genügend Leute findest, wo ins Militär wollen, wenn du einfach alle nimmst. Warum machen sie das Berufsmilitär, wo dafür gute Ausrüstung hat und gut ausgebildet ist? Und dann müssen wir nämlich auch weniger Steuern für das scheiß Militär zahlen. Ah. Naja. Es nützt ja nichts, sich über das Militär aufzuregen. Wir werden jetzt erst mal ins Hauptgebäude von Blackwatch eindringen. Oder von Gentek, was ja eigentlich das Gleiche rauskommt. Aber ja. I gotta find someone important who I can use to get into that facility. Yes, let's do it. Du bist nicht important enough. Oder? Nope. Also, aber wir können mit dem Typ sicher dort reingehen. Jedenfalls besser als mit dem Alex Mercer. Ah, du siehst wir ja schon, wer das ist. Ich würde These gerne. spooks aren't just digging in, they're taking over. Ja, hey. Oh. Jo, wie geht's? Oh, fuck. Ja. Die Dinger dort hinten. Chalk 3 to Bird Dogs. Do you have an eye on this guy? We've lost him. Die sind scheiße. Das sind nämlich Virendetektoren. Und das heißt für uns, okay, wir können immer noch nicht. Das heißt für uns, wir müssen aufpassen. Wir können leider. Ja. Okay. Ja, wenn die sich umdreht, Have to be dann careful around these things. Ja, ist egal. Ja. All right, he's my ticket inside. Ja, so. Ich bin wahrscheinlich wieder ein bisschen zu schnell gewesen. Danke Tutorial und so. What the hell happened in there? Team 1 dropped comm just after they entered the holding cell area. That's it. Close it off. No one goes in or comes out of the Gentek building. I want it sealed with level 4 protocols. Okay, das ganze Gebäude ist schon mal versiegelt. Das ist auch awesome. Wir wechseln jetzt einmal. Es geht jetzt so aus, als wäre es dumm, weil jetzt sind wir bei beiden rot. Aber jetzt können wir nämlich mit dem Alex Mercer flüchten, wo ja eh schon alle hassen. Und uns verstecken und auf unsere normale Disguise wechseln und gehen wieder raus. Ja, in dieser Hinsicht ist das Spiel vielleicht ein bisschen, naja, mittelgut gemacht. Aber, ja. Hey! Search and destroy. Zeus is close. Ich find's so geil, dass wir Zeus sind. Also Zeus. Hey, weißt, nicht einfach irgendein Gott, sondern der oberste von allen Göttern. Ah, naja. Was sind auch die geilsten, oder? Oh. Fuck. Hey. Elizabeth Green. The time for waiting is over. I don't understand. I am your mother. You are Oh. Well, fuck. Ich würde sagen, rauskumpen? Oh Gott. Autschi. Gut, der Panzer sieht aber auch nicht mehr so ganz aus, oder? Yep. Da haben wir I need davon. help with this. I need to know what you know. Ja klar. Nehmen ruhig auf. Ist alles okay. Yes, Private, you're guarding a hole in the fucking roof. You've been briefed about what we're up against. We're not secure until these skylights are sealed, so unless you want to pull shit patrol until your mama forgets what you look like, stand your sorry ass right here until you're told to do otherwise. Now move it! Sir! I can contain them inside a military base. Okay. Was genau soll ich machen? Ah, flüchten. Ja. Ah, jetzt. Geh nochmal. Jetzt. Gott, verdick nochmal. Ich will nur den scheiß Böller dort. Was ja. Böller ist vielleicht auch ein bisschen. So. Weil wir können jede XP-Ding, das wir können bekommen, brauchen. Kommen wir doch mal mit. Machen wir Schnitzeljagd, hä? Oder fang ich's? Wie man's nimmt. So. Naja. Wenn wir ja gegen die Viecher kämpfen, von dem her ist es mir jetzt eigentlich ziemlich. Wobei, ich könnte ja eigentlich schon wechseln. Einfach mal. Ja. Was? Ich würde sagen, ihr bekommt jetzt einen Besuch. Kommen die jetzt nicht mehr nach oder so? Ja. But I know I'm gonna kill you. Yes, I'm gonna kill you. Let's see. Where are you, little fucker? Da. Okay. Und wie schießt man schon wieder? Nein, so definitiv nicht. So auch nicht. So auch nicht. So wie ich muss. So schießt man. Jetzt muss ich nur noch auf der Richtung zielen. Aua. So, einmal. Zweimal. Nächste bitte. Da. Wow. Nein. Ich finde so geil, dass man können aus dem Sprung so mit einem Autsch. Rückwärtssalto. Jetzt stirb endlich! Danke! Weißt du, er ist noch nicht tot. Er ist einfach mal gestunt. Das heißt, wir müssen ihn jetzt grabben und. That's not possible! He's just sucking it dry! Call in the armor! Oh yeah! So, wir haben jetzt endlich Klauen. Das heißt, wir können die Tiere hier mal so richtig auseinandernehmen. Going in! Lock and load! All in! Jetzt, Kopfverdeck nochmal. Also ich bin so froh, dass ich in der Schweiz. And I'm just getting started. Nice. Danke, das finde ich äußerst scheiße. Here we go! Look up there! More of them! Oh, fuck. Ja, stirb, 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 stirb. Stirb schneller. Das Gut ist ja, wir können uns nachher an denen auch wieder heilen. Zum Beispiel so. Und das heißt. They keep coming, I keep killing. Oh Gott. Hör doch einmal auf! Ja, they keep coming, I keep killing. Viel Spaß beim keep killing, du. Wir müssen einfach im Moment noch. Wow. Wo ist der dritte, den ich gekillt habe? Wir müssen ziemlich gut aufpassen wegen unserem Leben. Weil wir haben noch gar keine Rüstung und gar nichts. Also ziemlich viel ausweichen wie Monster Hunter. Wow. Ja, ziemlich viel ausweichen und so. Ich würde gerne mal dich da fertig machen. So. Leben wieder auffüllen. Dankeschön. Und jetzt kommst du dran. Ja, mach es fertig, los. Ich mach die noch einmal fertig. So. Und aufsaugen. Und dich am besten auch noch aufsaugen. Schön, dass du uns nicht kannst treffen, wenn wir jemanden aufsaugen. Oh Gott! Hör doch mal auf! Sieh! Weißt du, ich kann auch nichts wirklich. Ah! You're gonna burn. Jupp. Jetzt müssen wir einfach schauen, dass wir an den Tank ankommen. Wow. Ohne selber zu sterben. Okay, das macht ihm Schade, das ist gut. Und uns macht das auch Schade. Könntest du bitte aufhören? Ja, leider ist es so, dass wir manchmal ziemlich hart am Limit sind. Soldaten, kommen wir nochmal rein. Ich brauche euch kurz. Danke für ein bisschen Leben. Das finde ich äußerst nett von dir. So, und jetzt der zweite Tank und der dritte Tank. Oh, fuck. Und jetzt noch der vierte Tank. Oh Gott. Jetzt noch mehr. Oh, da hinten ist noch mehr. Fuck. Okay, ja, die XP-Kugeln tun uns auch. Wow, fuck! Ja. Die XP-Kugeln würden uns heilen. Ja, da bin ich mir nicht ganz sicher, ob uns das würde, wie weit das ich zurückkehren würde, wenn ich jetzt so aufhöre. Ich weiß, dass die Episode schon ziemlich lang ist, aber. Green may have created these things, but I'll finish them. Okay. Ja, ich wäre euch sehr verbunden, wenn ihr würdet abbauen. Wie habe ich das zuerst mal geschafft? Aua. Ah, so vielleicht. Also wenn man einfach den hohen Sprungangriff genug mal macht, könnte ich auch kaputt. Das ist doch praktisch zu wissen. Einfach mal ein bisschen Button Mashing. So, kaputt. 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 Und jetzt vielleicht noch so ein bisschen drauf. Du gehst auch mal noch kaputt. So, das geht doch ziemlich schnell. Bist du schon kaputt? Okay, du bist das Monster, das habe ich eigentlich nicht gemeint. Okay, ja, es scheint so, als wären die beide kaputt. Gut! Dann nehmen wir noch die da hinten. Wieso geht das plötzlich so schnell? So, wir haben es geschafft. Oh Gott. Und jetzt? Okay, schön, dass ihr alle gerade dort steht. Wow. Okay. Das nenne ich mal eine Explosion. Und wir sind natürlich die Einzigen, die da überleben. Logischerweise. Ja. Mission complete und so. Und mit den 25.000 EP, die wir bekommen haben, und 123 Millionen, wo wir der Armee quasi abgeknüpft haben, sage ich, ich hoffe, euch hat's gefallen. Schreibt einen Kommentar. Und man sieht sich das nächste Mal bei Prototype. Tschüss!